Oh, wie schön, dass ihr auch heute da seid, am Samstag zum Special im Fluss sein. Das ist unser Thema. Ja, je mehr ich im Fluss des Lebens bin und nicht mit dem Hader, nicht gegen das Widerstehe, angehe, was ist, desto harmonischer ist mein ganzes System und desto mehr kann ich mich verbunden fühlen mit mir selbst und mit einem anderen rundherum. Le moi, je resiste à des choses qui se présentent et le plus je suis dans le flow, qu'est-ce que se passe, le plus mon System est en harmonie et le plus je peux me sentir connectée avec moi-même et avec tout ce qui est autour de moi. Flow harmonisiert und flow kann glücksgefühle wach rufen. Le flow harmonise et le flow peut augmenter d'un sentiment de bonheur. Lasst uns dazu tanzen. Und wir beginnen zuerst, erstmal bei uns anzukommen. On va danser cet flow et on veut commencer avec notre geste pour arriver chez nous. swoje mit lieben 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 Musik Und von dieser Geste aus, die Hände auf meinem Herzen, öffnen wir langsam die Augen und wollen zusammen die Geste der Verbindung machen, uns in einem Kreis zusammenfinden, all die Menschen, die jetzt mit uns tanzen, vor unserem inneren Auge sehen. Und von diesem Geste aus der Hände, die Hände auf der Hände, wollen wir danser den Geste symbolisch der Verbindung, der sich mit allen Menschen, die jetzt hier und mit uns tanzen. Ja, dieses Special machen wir, weil wir eigentlich heute einen Tagesworkshop in Frankreich machen wollten, zum Thema Flow, im Flow sein. Und damit ihr wenigstens ein bisschen tanzen könnt, dieser kleine Film. Ja, und wir wollen anfangen, indem wir erstmal unseren Körper ganz geschmeidig machen. Und unsere drei Zentren, unser instinktives Zentrum, unser Becken, unser affektives Zentrum und unser rationales Zentrum miteinander verbinden. Das heißt, dass wir bei diesem Tanz das Becken bewegen, die Schultern bewegen, den Kopf bewegen und dadurch alle drei Zentren miteinander verbinden und den ganzen Körper, unser ganzes Sein geschmeidig machen. Donc, avec cette danse, on bouche le bassin, on bouche les épaules, la poitrine, et on bouche la nuque, la tête, pour connecter notre trois Zentren, et faire notre trois Zentren souple. Cha-cha, muchacha! Cha-cha, muchacha! Aparte de ti tu boca Tus labios color de rosa Aparte de ti tu boca Amo tu forma de bailar Aparte de ti tu boca Tus ojos me dicen cosas Las cosas que me provocan Le dan a mi cuerpo un compás Cuando tu das un paso para allá Me muevo como tu sombra Pero si pones tu mano acá Es cuando muero de placer Cuando tu das un paso para allá Me muevo como tu sombra Pero si pones tu mano acá Es cuando muero de placer Le dan a mi cuerpo un compás Cha cha, cha, mi cha, cha Que bueno está Cha, cha, mi cha, cha Para gozar Cha, cha, mi cha, cha Que bueno está Cha, cha, cha Cha, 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 cha Cuando tu das un paso para allá Me muevo como tu sombra Cha, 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 cha Pero si pones tu mano acá Es cuando muero de placer Cuando tu das un paso para allá Me muevo como tu sombra Pero si pones tu mano acá Es cuando muero de placer Cuando tu das un paso para allá Aparte de ti tu boca Cha, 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 cha Me quemo cuando me tocas Cha, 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 cha Me gusta cuando caminas Cha, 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 cha Y quiero ir a donde va Cha, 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 cha Aparte de ti tu boca Cha, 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 cha El mundo es muy poca cosa Und mit dem nächsten Tanz wollen wir uns die Erlaubnis geben, loszulassen, Kontrolle aufzugeben, uns einfach hinzugeben, uns dem Rhythmus hingeben und einfach loslassen. Ich zeige euch ein bisschen und die Musik läuft dann weiter und ihr könnt dann einfach irgendwann einsteigen. Ich zeige euch ein bisschen, und die Musik wird weitergehen und ihr könnt, wenn ihr wollt. Ok. Musik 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 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Vielleicht machst du noch ein paar tiefe Atemzüge machen, ganz langsam wieder zur Ruhe kommen, nochmal hineinspüren. Und auf dem Rhythmus baut auch der nächste Tanz auf. Und auch da wollen wir uns von dem Rhythmus tragen lassen, aber mit ganz, ganz viel Leichtigkeit. Und sich auch dem Rhythmus hingeben, aber in einer Art und Weise des Fliegens. Es ist ein Walzer, ein Walzer, bei dem ich die Arme hebe und durch den Raum tanze, mich tragen lasse. Ich werde mich untertitelung. Ich werde mich untertitelung. Und ich werde mich untertitelung. In der Halle. Alle zusammen, alle zusammen. Und wir kommen jetzt. Und wir kommen nicht noch started. Ich werde mich untertitelung. Der Jie habe mich sehr überall in der Halle, an Sweat werde ich auch machen. Und... Wir nehmen dich nicht das Ganze. Musik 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 Im Flow sein heißt, keine Widerstände zu haben, im Einklang mit mir selbst und der Welt zu sein. Und eventuell bin ich dann sogar in einem Raum jenseits von Zeit und Raum. Etre dans le Flow, ça veut dire pas avoir de résistance, être dans une harmonie complète et peut-être je rentre dans un espace hors de temps et l'espace normal. Dazu lade ich dich jetzt ein, ganz, ganz weich im Körper zu werden und in einen ganz weichen, langsamen Fluss einzutauchen. Et c'est ça à quoi je t'invite maintenant, d'entrer dans une fluidité très, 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 très douce, très, très souple. Der ganze Körper ist weich, die Knie, das Becken, die Schultern, die Arme, der Kopf, der Brustraum. Und ich flieze, und ich flieze. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020